24 Angler. Here we go! 13 Angeltage. Never surrender. 4 Gruppen. 3 Zielfische. Yes! Eine Finalrunde an einem unbekannten Ort. Yes! Und ein Pokal. Der YPC Bank 2022 wird präsentiert von Hearty Wise. Feel the difference. Scotty Just Grill Anywhere. Und LMAB. Every great story starts with a cast. Hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen zur 17. Folge des YPC Bank 2022 und damit zur ersten von 2 Folgen der Gruppe 1 der Zwischenrunde. Wie schon in der ersten Folge der Staffel angekündigt, läuft die Zwischenrunde etwas anders ab als die Gruppenphase. Die 6 Angler haben statt 2 mal 8 Stunden nur 1 mal 9 Stunden Angelzeit. Sie können in dieser Zeit einen Hecht, einen Barsch, einen Zander und einen beliebigen Bonusraubfisch sowie 2 mal 10 Topwater-Punkte einbringen. Es gibt keine Zonen, die Angler können fischen, wo sie möchten. Wir erhoffen uns von dieser Änderung, dass die Teilnehmer nicht exakt dieselben Strategien fahren können und zum Teil auf andere Spots zurückgreifen müssen, weil ihnen für die 3 Spezies eben nur ein einziger Tag zur Verfügung steht. Wie an Tag 2 der Gruppenphase erfahren die Angler die Ergebnisse ihrer Konkurrenten erst am Abend nach dem Angeltag. Die Zwischenrunde Gruppe 1 setzt sich aus den 3 besten Anglern der Gruppe A, Dustin Schöne, Henrik Haag und Landry Rosens, sowie den 3 Bestplatzierten der Gruppe B, Luis Mendes, Sami Muhib und Frédéric Julien zusammen. Aus diesen 6 schaffen es nur 2 in die Finalrunde. Wir sind gespannt, welche Angler ihre guten Leistungen aus der Vorrunde am besten unter erhöhtem Zeitdruck und erschwerten Bedingungen reproduzieren können. Vor dem Startschuss geht es trotz Nervosität noch humorvoll zwischen den Kontrahenten zu. Game on. Yeah. It's like that. Are you nervous? No? And you? Yes. Okay. Willkommen zur ersten Folge der Zwischenrunde. Hat ja geil geklappt für mich, bin ich auch echt mega happy und freue mich auch, dass ihr so die Daumen für mich gedrückt habt. Das hat mich auch, glaube ich, so sehr, sehr supportet. Ja, wir müssen ja im Prinzip heute alle 4 Fische an einem Tag fangen. Wir haben 1 Stunde mehr Zeit, aber können nur 4 Fische einbringen. Deswegen fangen wir heute mit Hecht an, versuchen schnell einen Zander zu fangen und danach Barsch zu angeln. Es ist ein knackiger Zeitplan, das alles irgendwie unterzubringen. Also es wird eine abwechslungsreiche Szenerie. Ich hoffe, es wird nicht langweilig bei mir. One last minute setting and we are done. Very little bait. I reduce my choice, but I know how I want to catch them. So, thanks for the support, guys. I'm entering the 2nd round of qualification and I'm super happy. It was really unexpected, but this big pike in Rotterdam saved me. And today, the rule have changed a little bit, so we changed my plan. Now we're gonna really gun and run and try to make every species. It's very important that today I don't fail. It's 4 fish and we need the 3 species. Let's go. Hallo und herzlich willkommen zur nächsten Runde vom YPC Bank. Ich starte heute auf Hecht. Versuche erstmal 2 Hechte zu sichern. Wir müssen ja diesmal nur 4 Fische mit in die Wertung bringen. Starte natürlich wie immer mit dem Race Runner, habe aber natürlich auch ein paar Gummis vorbereitet und so weiter. Bin mega nervös, weil jetzt geht es um alles und 2 Leute kommen nur weiter. Wünsche mir Glück. 5 Minuten warten wir noch und dann mache ich den ersten Wurf. Ich gehe schon mal zum Wasser. Hello and welcome back. I am here, so I am happy. My first strategy is don't lose this scoreboard. I will try on this spot to catch 1 perch. After 1 zander and after we move to my pike spot and yeah, I will show you
2 pike, I think. Hi guys and welcome to this new episode. It was quite unexpected for me to meet you again. No plan for today, it will be rock and roll because my spot from yesterday didn't work at all. So I had to figure out something for today. So no pre-fishing, nothing. I will just go follow my plan and maybe it will be good, maybe it will be zero. When I arrived on the spot there was already 2 fishermen here. When I told them it's for YPC they stopped fishing. So really thanks a lot to these guys. Für die Nerven ist das nicht gut, muss ich sagen. Ah, fuck, jetzt warten, 10 Minuten warten. Nee, 5. Das Schlimmste. Aber ich habe die Mace Runner dabei, kann eigentlich nichts schief gehen. Okay, before the action I will show you my rod and why I use this rod and not another one. This rod is Big L solution. The model is Statement 7 grams to 28 grams. I use this rod for perch and zander. It's a long range rod. It's 2 meter and 55 centimeter long. It's a beautiful rod for polyvalence fishing. This is polyvalent because when you use a long rod, you can not fishing with crankbait, you can not fishing with chatterbait, with topwater lure. So I prefer to use this model of rod to have only one rod with me. Look, I have not 2 rods, I have only 1. With this power I can fish with all my lure. It's perfect for my use. Ich bin schon wieder zu spät. Aber bevor ich den ersten Wurf mache, wird erstmal die Base aufgebaut für dicke Fische. Okay, so now guys we're on the first spot. As you can see there's a bit of current over there. So normally it will be a good spot for zander. So I will start with the new Rodfather 2.0. This one is 721 gram, strong enough for zanders. And I will start it with a 10 gram jig head and a small perch shad, white color. So let's see. It's time for the first cast. Missed it. 2 casts, 1 bite. An diesem Spot habe ich in der Vorrunde einige schöne Hechte gefangen und das ist heute mein Plan. Ich möchte erstmal 2 Fische in die Wertung bringen. Ich hoffe, das geht relativ zügig, um dann natürlich ja, die Mission Impossible heute zu starten, die Full Card zu bekommen. Das wird echt ziemlich tough. Ich habe einen Plan und den werde ich heute komplett durchziehen. Der Plan Armageddon Teil 2 geht weiter. Der YPC-Pokal soll dieses Jahr an den Big L Fishing Channel gehen. Also, drückt mir die Daumen. When I fish boulders like this, I try to figure, you know, where are the gatekeepers. Pike are going to ambush more likely in front of the grass or in front of small bridges structure. So all the time I cast my bait over the structure or over the point I want to fish, and I make sure that my bait is passing in front. I try to overcast on the spot and to get my bait swimming nice and easy. If I cannot, I expect the impact sometimes to bring me the bite. For here, for example, I fish parallel to the shoreline. There's some patch of lily pads. I'm gonna enter a small break in the patch and then fish a point. Ja, ich habe so 20, 30 Würfe gemacht mit dem silbernen Mace Runner. Am Ufer liegt mein Rucksack. Da werde ich jetzt mal kurz hingehen und auf Gold wechseln, weil beim letzten Mal habe ich sehr gut auf Gold gefangen. Ich vertraue der Farbe zwar, aber wechsel was. So, jetzt dürfte mal einer beißen. Was war das? War das vielleicht ein Barschbiss? Ich glaube, hier sind
ein Trupp Barsch unterwegs. Shit. Ich bin natürlich nichts für Barsch mit. Shit. Wenn der Barsch groß genug ist, dann kriegt er auch den 14er rein. Okay, so one fish biting and I see two other fish on top water action. So I guess it's some asp. So if I manage to catch one zander here, we can spend 20 minutes or there is an attack again. It's like big fish. Oh. Yeah, it seems to be asp. So my plan is first to catch a zander. There's a lot of fishermen on this spot. I can see that. So I remove the shad and I will try to go with a pintail. Maybe to do the job. Bei Sami gibt es immerhin schon aktive Fische am Platz. Ein Biss, Aktion an der Oberfläche, ziemlich genau, das kann auch Luis bereits vermelden. Ich habe da einen Fisch gesehen an der Oberfläche. Ist irgendwas hochgekommen? Ja, oh, da war der Biss. Ah, da war er. Shit. Shit, ich hoffe, er hat keinen Haken gespürt. Ganz vorsichtiger Biss. Es ist sehr bewölkt heute. Es ist direkt früh am Morgen. Kann natürlich noch sein, dass ein paar Zettis vielleicht noch aktiv sind. Ich führe jetzt meinen Köder mal ein paar Bahnen ein bisschen flacher unter der Wasseroberfläche. Vielleicht sind die Fische jetzt gerade ein bisschen aktiver. Biss, scheiße. Wie sagt das denn so schön? Bisse kannst du nicht braten, ne? Bisse kannst du nicht braten. Wieder. When you fish in your feet like this, sometimes they can come up, come out. I mean, out of this small bridge. So you need to be ready to give back some line, because you're going to be with a very short distance between you and your bait, and it's going to be really tough to set the hook. So when you fish those places, fish them, pay attention to the detail like this, because that will make the difference between a lost fish and a fish that will count. Lure-Lock. Robuste Angelboxen, entwickelt von Turnieranglern, hergestellt in den USA, ausgestattet mit dem gewissen Extra. Eine neuartige Technologie, die dein Tackle an Ort und Stelle hält, bis du es benutzen möchtest. Köder, Gewichte und Haken haften zuverlässig in der Box, so gehören ausgekippte Kisten, Hakensalate und Kratzer auf deinen hochwertigen Hardbaits der Vergangenheit an. Das in den USA produzierte TechLogic Gel ist geruchsneutral und pflegeleicht. Es haften keinerlei Rückstände am Köder. Lure-Lock, die Revolution in deiner Angeltasche. I will change my lure. I will show you this item again. It's very cool. You can put your rod into the rod holder, and it's like that, and you have your two hands to change your lure. It's very nice. It's coming from the fly fishing, because on fly fishing it's always nude knots. Always change. So you need that. It was not exist for fishing with lure, so
thanks to Fish Explorer. I will try now a spin jig from LMAB, it's a prototype. I check where is my net, so I have no net, so I lose it on the way. Okay, I will search my net now. I will maybe lose 5 minutes, 10 minutes, I don't know. Landry sucht sein Netz. Eigentlich fischt er auf Zander und Barsch. Sami angelt auf Zander. Alle anderen Angler probieren es zunächst auf Hecht. Welcher Plan geht als erstes auf? Yes. Stay there, stay there, stay there, stay there. Man, yes, that's what I call catching them. I love this. I love this. He was barely hooked, man. Okay, 65.5. Yes, 66. That's a relief. Only 15 minutes like in the game. Die ersten 66 Punkte sind auf dem Board und sie gehen an Frédéric Julien und seinen Banger Lizard montiert am Rockerhead. Let's release it. Come on. Come. Whoa. That's good. That's good. So now the plan, a second one as fast as possible, because for perch and zander this is going to be another story. Potentially we're going to need to move a little bit. So let's hope we go fast. I was tired. No, I am extremely tired. It's on the start, but I get it. Woo. And now we will take a perch. Fisch. Jo, erster Fisch im Boot, wollte ich gerade sagen. So. Messen wir den gut hin. Ne? Scale ist noch nass von den Vortagen. 71,5. Ah, 70 meine, 70,5, Entschuldigung. Genau. Gefangen auf den D-Style D-Spiker mit dem Bruno Chattail als Trailer. Hat richtig gut gefangen jetzt die letzten Tage. Hat auch wieder sofort geklappt. Und deswegen bleibe ich dem Plan jetzt auf jeden Fall weiter. Und wir setzen jetzt einmal zurück, damit ich noch weitermachen kann und noch einen größeren Fisch fangen kann. Jo, das ging schnell, geil. Sehr schön, sehr schön. Die Kombo, die ich hier fische, das ist die Neuke Seitin 75H mit 3 Unzen, also sprich 84 Gramm Wurfgewicht. Auf der Route habe ich die Silien TW HD 1000. Das ist eine Heavy Duty, ist für diese bis 3 Unzen Routen sozusagen konzipiert. Stärkeres Getriebe ist da drin verbaut, ein bisschen stärkere Komponenten, dass sie halt ein bisschen mehr Gewicht ab kann. Als Schnur habe ich drauf die Super PE in 25 Lips, hellgrün. Ist für mich auf diesen 3 Unzen Kombos wirklich die perfekte Schnur. Man könnte auch eine Nummer runtergehen auf 20 Lips, aber ich fische immer lieber nie bei einer Nummer stärker, dann habt ihr halt besonders bei so Polderbereichen halt ein bisschen mehr Puffer und könnt halt noch ein bisschen mehr Druck aufbauen, und dass man auch so Seerosen hat, dass man da echt easy einfach durchcutten kann und keine Angst haben muss, dass man irgendwelche Schnurbeschädigungen oder Schnurrisse hat dadurch. Deswegen meine Erfahrung, immer vielleicht beim Poldern vielleicht eine Ticken Stärken mehr nehmen, weil ihr halt oft so kleine Bereiche habt und der Fight manchmal doch ganz schön hart sein kann. Der Tag beginnt rasant und er beginnt hechtreich.
Henrik holt sich einen 71er und damit den ersten Platz. Doch es dauert nicht lange, da ist die nächste Route krumm. Fisch! Ich will es nicht aussprechen. Fühlt sich nicht wie ein Hecht an. Ich will es nicht aussprechen. Ab. Ich weiß nicht. Was ich an Fischen im YPC verliere. Echt strange. Ich bin immer so aufgeregt beim YPC, das ist echt. Heute darf sowas eigentlich nicht passieren. Jetzt! Yes! A gatekeeper again. I was into the tree. Small sausage, but okay. I love when the plan goes as planned. 58, okay. Small jack. I really wish I get his mother, but rewarding. We are in the game. We are in the game. Yes. Noch keine Stunde gefischt und schon der zweite Hecht für Fred. Auch wenn er keinen dritten Fisch dieser Art einreichen kann, wechselt er nicht den Spot. Scheinbar möchte er die Größen noch etwas verbessern. It's incredible. This one came out of the tree again. I have to skip into the tree and get him out. As soon I have to switch to the crow, to the Bangor crow instead of the Bangor lizard. Really nicely made. They fit like a glove, you know. Ja, das ging ja schnell, ey. Zweiter, dritter Wurf weiter, auf 2 Stellen. Das ist die gleiche Größe circa. Oh, und mal aufpassen, der hat sich hier, jetzt hat er sich schon enthakt. Bleibt hier. Dann mal einen Kescher wieder rein. Ich schätze aber auch, die gleiche Größe ist vielleicht 1 Zentimeter mehr. 71. Ja, schöner 71er Hecht. Wieder auf den D-Spiker, echt original zweiter Wurf oder sowas danach. Direkt drauf gescheppert. So soll es laufen auf jeden Fall. Jetzt habe ich 2 Hechte schon mal voll. Jetzt muss ich echt mal tatsächlich ein bisschen gucken, was wir jetzt weitermachen. So. Geil. Sehr schön. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Jetzt ist die Frage, wo mein Handy ist. Bei mir ist es auf gar keinen Fall. Da ist eine Powerbank. Hier ist nichts. Guck mal einmal den Spots, wo ich geangelt habe. Ich laufe mal nach vorne, Carsten. Henrik und Fred marschieren im Duett an der Tabellenspitze. Da Henriks Hechte einen Tick größer sind, liegt er vorne. Mal sehen, ob auch er zunächst beim Hechtangeln bleibt oder ob er sofort auf die nächste Fischart geht. Ich bin gerade ein bisschen außer Atem. Ich musste gerade einmal zum Auto zurücksprinten, weil ich im Eifer des Gefechts mein Handy irgendwie vergessen habe. Und das lag jetzt oben noch im Autodach. Gott sei Dank sind wir in Holland. Hier kommt nichts weg. Deswegen jetzt weiter angeln und noch mal ein paar Hechte raushauen. Finally! It's not very good, but it may be sizable. Ah, it's very small. Very small one.
don't move, leader. No, 37. Okay. Too small. Okay, let's continue, guys. There is one, there is another. Was ist das? Zetti. Und den ich davor verloren habe, das war auch ein Zetti, aber ein Tick besser als der hier. Der Fat Louis in 14 cm ist weg. Guckt euch das mal an. Jesus. Ich glaube, da kann ich machen, was ich will. Der 52. Anna, verpetz mich nicht. Sehr schön. Das sind die ersten Punkte. Das freut mich, dass ich den Zander schon mal abhaken konnte hier, weil das ja eigentlich meine Hechtstelle ist für heute. Schon mal gut. Schon mal gut. Optimal gelaufen für Louis. Sein Hechtplatz liefert einen ordentlichen Zander. Sowas wünscht man sich, wenn man an nur einem Tag 3 Fischarten fangen muss. Henrik macht noch keine Anstalten, das Hechtangeln abzubrechen. So, wir haben die Polderseite jetzt hier hochgefischt im Prinzip mit Spinnerbait und jetzt fischen wir noch einmal zurück. Ein bisschen was Größeres, Wobble Shed 7,5 Inch an einem Shallow Rig und den will ich jetzt einmal im Prinzip immer Run and Gun wieder und dann ganz langsam den Köder kurbeln, dass vielleicht mal ein größerer Fisch kommt, weil das ein bisschen massiger ist. Und ja, deswegen das Stück fischen wir jetzt, was wir hochgefischt haben, fischen wir jetzt einmal nochmal runter. Das Geile ist, wir können den so langsam führen, hat dann diese extreme Wobble-Action. Er macht so Druck unter Wasser. Wiegt 34 Gramm der Köder, also sprich man kann ihn auch noch an einer sehr leichten Kombo fischen. Und es ist eine echt universale Hechtgröße. Ich fische den jetzt im Prinzip mit dem Gator Stinger S. Das hat die perfekte Länge, wie ich finde. Habt ihr halt diese Wirbelkette. In Wirbelketten ist es eine geile Sache, weil sich halt immer drehen kann und immer drehen und nicht verhaken kann. Das ist echt wirklich geil. Anspannung ist schon mal so ein bisschen raus tatsächlich. Der Weg zum ersten Fisch ist der schrecklichste tatsächlich. Und da fällt einem der Stein so vom Herzen, wenn dann der erste Fisch hängt. Das Gefühl ist echt gut, ist echt gut. So, Freunde, ich habe jetzt noch mal ganz kurz einen kleinen Sprint hingelegt zum Auto. Jetzt wird richtig scharf geschossen. Ich glaube, hier sind ein paar Zettis. Ich hatte davor einen verloren. Jetzt habe ich einen gefangen. Nur ein 52er Zander wird wahrscheinlich nicht reichen von der Größe her zum Weiterkommen. Deswegen alles oder nix. Jetzt wird gecheatet. Chili Cheese. What else? Yep. I have it. I hope it's better. I really hope it's a good one. Must be better. Must be better. Must be, yeah, sizable. It's a keeper. Not easy. Oh, please get in. Oh, guys, I will lose it. I will lose it. Please get in, please, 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 please.
Yes! Yes! That was close. That was really close. Yeah, cool guys, cool. I have the 51 centimeter, guys. Yeah. So guys, that's why you need pretty long nets when you're fishing from walls and everything, and as you can see, it's not long enough. Nach Lewis kann Sami den zweiten Zander des Tages einnetzen. Der Belgier reiht sich damit auf Platz 4 ein. Nur Landry und Dustin, der in der Gruppenphase einen neuen Rekord aufstellen konnte, sind bisher noch ohne Fisch. Okay guys, so I was on 21 grams because here is the strongest current, and I put the bleak shad, like now it's a new one because I lost the other one. Purple Rave, 9 centimeter because it's the good size for now. With there's a lot of small fish, small baits, and it matched the size, so that's why I'm using this one. One last cast and then we move. Come on, give me one solid 70 like yesterday. I need improvement. Yes, yes, in the grass. You hear this sound? Do you hear the sound? The sound of the hour of fishing and free fish. And yes, headbanger style. Yes, exactly what I wanted. Oh man, that's a 76. Yes, yes, money time, 1 hour, free fish, 76. Thank you, thank you, thank you. A good plan. Up, yes. And tight knuckles. Sorry for the blood, guys, but this was the key for me in the previous round, and in this round, for the moment, this deliver. Banger lizard with hawkeye. Okay guys, time to change now. Zander and perch, happy time. Das wird kein Improvement sein. Schade. Der ist weg. Der ist weg. Der Fisch. Alter, wie geht das denn? Liegt der hier noch? Nee. Nicht so schlimm. Der hat auf gar keinen Fall 70 gehabt. Ja, der ist hier mir gerade wie so ein Aal. Hat er sich mal davon geschlängelt. Oh Mann. Missed it. I missed it. Now I'm stuck. Ah, it was one good bite again. It would be cool if I can catch a second zander now and then we move for perch directly. Wir haben jetzt genau eine Stunde geangelt, noch keinen Biss gehabt. Das lässt die Anspannung jetzt nicht wirklich weniger werden, aber ich sage mir dann immer, in der Vorrunde habe ich hier fast 2 Stunden gebraucht bis zum ersten Biss. Also werde ich hier jetzt erstmal nicht weggehen, bis ich den ersten Hecht fange. Hoffentlich ist das bald, hoffentlich ist das bald. Dustin bleibt trotz fehlender Bisse seinem Erfolgsspot der Vorrunde treu. Auch Landry lässt sich vom ausbleibenden Fangerfolg bisher nicht aus der Ruhe bringen. I am not concentrated during 2
2 minutes and I take a strike. No, I just take a strike there, little strike. I think the fish is very not active for me. I don't know for the other guys. So, Schlüsselwurf kann nicht aufgefunden werden. Dustin, der Tag des Team Chaos, geht auf jeden Fall an uns. Heute schon 2 Sachen verdaddelt. Das wird wahrscheinlich noch nicht alles gewesen sein, deswegen der Punkt geht an mich heute. Aber wir wechseln jetzt einmal den Spot. Es ist tatsächlich auf der anderen Seite von diesem Gebäude hinter uns. Hoffen wir da jetzt vielleicht nochmal einen größeren Hecht zu fangen. Ich würde jetzt aber auch sagen, dass wir jetzt nicht so arg heftig da jetzt drauf pushen. Ich will unbedingt gerne noch einen Zander fangen, den will ich raus haben und dann nachher nochmal vielleicht ja, 1, 2 dicke Barsche noch fangen. Das wäre der perfekte Plan im Prinzip. Okay, let's move. Next spot. Let's go. Nee, leider hat das nicht funktioniert. Der Chili Cheese hat überhaupt keinen Kontakt gebracht. Es liegt wahrscheinlich nicht an der Farbe, es liegt wahrscheinlich an dem Köder. Der macht ein bisschen zu wenig Druck. Wenn man sich alleine den Schaufelschwanz anguckt, ist das ein Köder, den Sie natürlich viel einfacher wahrnehmen. Deswegen mache ich mir wieder den Fat Louis drauf. Ich habe nur ein bisschen Schiss, dass man vielleicht so viele Fehlbisse auf den bekommt. Weil das ist natürlich schon ein kleiner Brocken und ich weiß nicht, was für Größen an Zandern jetzt hier stehen am Spot. Ich würde natürlich sehr gerne so einen 60 Plus Zander fangen. Das würde es mir viel besser gehen. Ich bin echt angespannt. So, ich habe jetzt wieder auf den Spinnerbait gewechselt. Einfach darum, weil man mit denen einfach mehr Strecke macht. Also man kann halt richtig schön diese Run and Gun gar nicht lange irgendwie aufhalten. Das ist mit so Gummifischen, die muss man, finde ich, dann relativ langsam führen und dann braucht man halt für Einwurf halt viel, viel länger als mit dem Spinnerbait. So ein Spinnerbaits haben halt einfach super geil funktioniert. Und warum sollte man das Winning the Running System ändern? Das ist halt so einfach. Das ist the Running, nicht the Winning. Naja. It's a Zander. It's a beautiful Zander. Yes! First fish. Woo! Beautiful one. 60, okay? Yeah. Beautiful Zander. 60. It's a nice one. I am happy with it. I really need a perch, but yeah, this spot is for Zander. I take one, so perfect. With the Blick Shad, 9 cm, with a monkey lure jig head, red color, nice fish. Do it again. This side. Wow! Ein Mini-Spotwechsel und damit auch ein Zielfischwechsel bringt Landry den ersten Fisch und direkt einen guten. 200 Meter von seiner Spundwandstelle entfernt kann er in kürzester Zeit den gewünschten Zander fangen und damit auf Platz 3 klettern. Die Halbfinalerfahrung aus dem letzten Jahr hat ihm bei diesem Fang definitiv weitergeholfen. Nice! No perch, but nice Zander. I am happy. I will try few casts. Maybe there is perch, maybe not, but yeah, if I catch another Zander, it's good too. Huh? Let's go. Time is fish. Time is fish, Jan. Time is fish. It's your spot and time is fish. It's a perfect area. There is a weed inside the bay, and after there is a drop-off and stone here. It's a perfect area. But we are front of wind, so it's not good. I cannot catch so far. I try now with chatterbait for active fish. So, kleiner Taktikwechsel. Ich habe ziemlich leicht gefischt mit einer langen Absinkphase. Ich probiere das jetzt einfach mal aus mit ein bisschen mehr Gewicht. Da haben die Fische nicht so viel Zeit nachzudenken. Die müssen den sich sofort packen oder halt nicht.
Also deswegen jetzt mal ein bisschen überbleibt, von 10 Gramm auf 18 Gramm hoch und einmal schnell die Stelle abfischen. Vielleicht bringt das was. Okay guys, so now we're on the next spot. I will try to catch a perch. Some friends told me they caught some good ones these days, not far from here. I will try it now. Coffee Multivite, 14 grams, because we will be fishing on a high wall. So yeah, I put some weight, and as always with a pintail, and it makes the job. Yeah, on our way to Rotterdam and the next spot, I figure that I almost forget this spot. I've been fishing it in the past, and I also get information that this river deliver some fish. We don't walk much. We're gonna spend like 15 minutes max. We are in time for the moment, so if we can have a shot to the sender, that could be cool. Okay, let's move. I just wanted to try a few casts here because I had some good perch during training, but nothing during my first day of competition, so I won't waste too much time here. Let's go. Yes! Oh! Oh! I get a bite! I get a bite! No! Why? Why? I need this under. Why they are so shy? I'm gonna put some booster. That's also what I like in banger ribs, you know. The booster is going to really stay in the belly. There's a lot of space for that, so it's going to stay quite long. Super cool. Fuck you, ey. Immer diese beschissenen Bäume. Einmal mit Profis unterwegs sein, ne? Langsam werde ich echt nervös, ey. Ich war vorhin nervös im Sinne von, boah, ich will weiterkommen, es geht los, und jetzt bin ich eher so zweifelnd. Das ist immer schwierig. Weißt du? Ja. Ist das richtig, was ich mache? Ja, muss durchziehen. Ich weiß, hier sind dicke Fische drin. Habe hier auch viele dicke Fische gefangen. Vielleicht muss ich noch mal was am Köder machen gleich. Einen Shad probieren, ein bisschen weniger Aktion. Aber erstmal bleibe ich dabei. Okay, let's move. Next spot. Change something. I'm feeling too heavy. I'm going to change same color, lighter jig head, to fish a little bit slower. Maybe that was an indication I got. Like I go too fast, and maybe I get an aggressive bite. It's a point with a junction of like two rivers. This side is having a lot of traffic, and the other side is having very little traffic. So it's more dead water, so I really want to fish this edge. There's kind of a rocky shoulder, and I try to fish behind the shoulder as close as I can. They are smart. They are hiding against those rocks, and very often you get stuck. But if you pass your bait in the strike zone where they hide, now I feed the rocks. But very often they are really chasing on those rocks. There's a lot of food there. So that's where I get most of the chance to get one. 2 minutes. 2 minutes. I'm hesitating. I have one bite. Shall I stay? Should I stay or should I go?
Was ist mit den Hechten los? Bis jetzt habe ich leider keinen Hechtkontakt gehabt. Das ging gestern ein bisschen flotter, aber da hatten wir auch ganz andere Bedingungen. Gestern waren echt die Hechte im Modus. Heute, bis jetzt, Zanderkondition. Aber naja, ich denke mal, es wird einfach noch ein bisschen brauchen. Die Hechte, die pennen aus. Die haben sich gestern so den Wanst vollgehauen. Ich werde mich ein bisschen gedulden und darauf hoffen, dass ich noch einen Pikey bekomme, bevor ich auf Barsch gehe. Okay guys, so new spot. This is the place where I caught the zander last time. So I don't think I will catch a zander again, but if you remember well, I saw a big perch under this small bridge. So we'll try to catch it again, and I know some guys went here the last days and caught some big perch, so I have hope. Wie heißen die Eichel hier? Echt, ja? Oh, Alter, das war ein großer Fisch, ein großer. Richtig großer Fisch, war ein Meter Hecht. Puh, der hat den Köder hier kurz vor meinen Füßen genommen. Leider daneben geschossen, aber ein Monster. Hoi. Puh, jetzt habe ich einen richtigen Schreck bekommen, schade. Der hätte mir jetzt geholfen. Wenigstens ein bisschen Aktion und das macht doch Mut. Und das Lustige ist, ungefähr genau die Zeit, wo ich letztes Mal meinen ersten Fisch gefangen habe. Ja, mein Zeitplan war eigentlich in 2 Stunden 2 Hechte zu fangen. Sind wir 5 Minuten über die 2 Stunden. Ich hatte einen Nachläufer, der also auch geschnappt hat, aber ein richtig schöner Fisch, der Meterfisch. Ja, das ist aber nicht das, so wie ich es mir vorgestellt habe. Da wir jetzt nicht in die Gruppe gucken können, weiß natürlich auch nicht, wie die anderen fangen. Das ist sonst immer ganz gut. Da kann man so ein bisschen einschätzen, wenn alle nicht fangen, weiß man, man zieht hier weiter durch. Es ist einfach schlechtes Beißen. Wenn andere fangen, viel Zander fangen, Barsch fangen, dann weiß man, ey, vielleicht sollte man wechseln. Und jetzt tappt man ein bisschen im Dunkeln. Deswegen werde ich hier noch durchziehen, weil hier sind richtig dicke Dinger drin. Und man angelt hier halt auf den einen großen. Und genau das mache ich jetzt noch. Mindestens eine Stunde. Ja. Und dann geht's an den nächsten Spot. Da ist ein Hecht. Da war was am Rauben. Das war definitiv ein Hecht. 100%ig. 100%ig. Schön über dem Kraut. Aber immerhin ein Hecht, der wirklich am Fressen war. Das kann vielleicht ein Indikator sein, dass es gleich losgeht, dass sie ein bisschen aktiver werden. So, ich mache nochmal einen Farbwechsel. Ich mach den Köder, mit dem jeder was fangen kann. Sogar meine Frau. Mit der Farbe hat sie ihren ersten Hecht gefangen. Ich wollte unbedingt mal einen Hecht fangen, habe ich sie mitgenommen. Cape Nostra drauf gemacht, ein paar Würfe, 1,19 Meter. Damit fängt jeder. So, let's go. You want to make it fast and then suddenly boom, get one bite. And then you're gonna get trapped on this information and stay a little bit more on your spot. And maybe lose time, but you don't know until you get the next one. It's all about taking your chance on the spot and believing in what you do, all the time, trusting your plan.
6 Hechte und 2 Zander konnten bisher gelandet werden und obwohl bisher noch niemand auf Barsch fischt, hängt plötzlich auch diese Fischart am Haken. Ja! Fuck, war der wichtig. Yes, ein Barsch. Oh, das ist wichtig. Vorher schon einen Biss gehabt auf dem Mace Runner und es waren mehr als einer. Also ist jetzt der, ja gut, der wird schnell gemessen. Oh, wenn ich jetzt noch einen Hecht fange, das wäre geil. So, kein Riese, aber ich bin echt happy damit. 40 könnte der auch haben. Gucken wir mal schnell. Upp, ja, warte. Oh, das kriege ich hier nicht so richtig hin. Warte, so. Vorne dran. Ja. Warte mal, hinten 39. 39er Barsch. Kein Ultramonster, aber ich bin happy, überhaupt erstmal einen Fisch gefangen zu haben. Der darf hier schnell wieder zurück und ich gehe weiter Hechtangeln. Wie in der Gruppenphase braucht Dustin etwas Anlauf, doch dann scheppert es. Den Barsch im Hechtgewässer mit 78 Punkten abgehakt zu haben, könnte extrem wertvoll werden. Der YPC Boat Champion von 2022 und Ufer-Vizemeister im Vorjahr liegt nun punktgleich mit Landry auf Platz 3. Ah, wunderschöner Fisch. Tschüss, Großer. Ah. 39, super. Was kann ich denn noch ausprobieren? Ich hoffe, jetzt kommt. Sieht noch alles so dunkel aus da hinten, aber Sonne wäre gut. Komm schon, bitte, bitte bleib mal ein bisschen Sonne hier. Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Das kann doch nicht sein, ey. Kein Hechtkontakt. Das riecht nach einem Spotwechsel. Okay, let's go. I'm so frustrated. I know there's fish, I get one bite, but nothing more. So let's not spend too much time. I know that in Rotterdam we have all the fish we need, and let's save the time to really find the trick to catch them. No perch around. Fish is not willing to bite or to move here, so we dropped this spot. I still have another perch spot at the end of the day, so now we go to another zander spot and we try to catch one a bit bigger, and after we go full pike, guys. Let's go. Ah, Strike. Hey, vielleicht sind die Barsche gerade aktiv. No perch on this spot, not active perch. So we'll be back maybe later, I don't know. But now we are moving to another spot for pike. I will try to catch 2 pikes. My target is to catch 2. And yes, if it's working, after that we will searching again for perch. I search my scissor. Hey! I get it. Ah, good. I have my net, I have my scissor, and I have a zander. It's not bad. So, jetzt sind wir genau 10 Minuten vom nächsten Spot. Da hatte ich in der Vorrunde schon auch den Zander gefangen. Das ist halt auch der Plan wieder. Den will ich ganz schnell abhaken, weil ich Zander hasse ich so. Deswegen, da will ich mich nicht lange mit aufhalten. Ich versuche einfach einen Mitte 50er Zander zu fangen. Wenn es so klappt wie in der Vorrunde, ist das, wird's gut. Aber das sehen wir gleich am Spot. Und ich würde sagen, ja, wir sehen uns gleich am Wasser. Okay guys, so now we're on a new spot, so it's a canal, and I will go cranking a bit. So I'm looking for zanders. So now I took the
1.5 MR crankbait from Yozuri. It's a silent crankbait, so I like it for Zanders, and it's also pretty big, bigger than the mid-runner. As you can see, I like it for perch, I like it for Zanders. Fisch. Ah, yes. Kein großer, aber Fisch ist im Netz. Oh, der hatte einen Kampf mit einem größeren. Ja, der hat so vielleicht 70. Egal, ich habe hier mit anderem gerechnet. Fisch ist Fisch. Yes. Tschüss, danke dir, mein Lieber. Kein großer, nicht das, was ich erwartet habe, aber wichtig. Vor allem das Gute ist, zweite Fischart. Weiter geht's. Ja, unserem Kameramann ist gerade aufgefallen, dass er die Aufnahme beim Vermessen leider gestoppt hat. Ja, er ist gleichzeitig der Schiedsrichter, kann also bestätigen, der Fisch war 76 cm lang. Passiert dem Besten. Weiter geht's. Ich hoffe, da beißt jetzt noch einer. Die Geduld zahlt sich aus. Der Maze Runner bringt Dustin nach einem schönen Barsch nun auch einen vom Schiedsrichter abgesegneten 76er Hecht. In unter 30 Minuten klettert der Berliner vom letzten auf den ersten Platz und bringt sich mit 2 Fischarten in guten Größen in eine super Ausgangslage Richtung Finalrunde. Doch 2 Fische, darunter ein Zander, wird er dafür vermutlich noch fangen müssen. Ob ihm das gelingt und welche 2 Angler das Finale in dieser engen Gruppe erreichen, zeigen wir euch am kommenden Sonntag ab 18 Uhr. Bis dahin freuen wir uns wie immer über Likes, Kommentare und Support-Einkäufe in unserer YPC Online-Shop-Kategorie. Ciao!